Hallo, herzlich willkommen. Wir sind on the road. Schön, dass wir da sind. Wir sind quasi auf dem Weg zum Street Food Festival. Wir haben die riesen Challenge, ne? 3 auf 3 Meter Pavillon haben wir dabei. Mini-Küche goes Street Food. Villingen, wir kommen zahlreich vorbei. Wir freuen uns. Wobei, ich glaube, das wird eh schnell der egal. Ja. So sieht es manchmal aus hier. Ein bisschen chaotische Zustände hier. Also als erstes mal, weil wir hier 3 auf 3 Meter haben. Dann chaotische Zustände, weil wir vielleicht auch ein bisschen Equipment. Na, egal. Ein paar Seitenteile fehlen vielleicht. Dann. Raya, willst du noch was sagen, oder? Ja. Ne, willst du nichts mehr sagen. Dann Feuerwehr war auch noch da, ja? Ja, die sind noch da. Die müssen da oben noch ein Schild wegmachen. Ja, das heißt, wir sind jetzt mitten im Aufbau. So ein Aufbau ist immer ein bisschen stressig, aber es gibt Schlimmeres im Leben. So sieht es dann ungefähr aus. Ja. Also mehrere Herausforderungen hier in Villingen, aber wir berichten euch weiter. So, Mini-Küche Go Street Food, so sieht es aus. Von hinten quasi. Was man alles auf 3 Meter rein. Raya, willst du was dazu sagen? 3 auf 3 Meter, oder? Wie ist die Arbeitsweise? Wunderbar, ich muss nicht so viel laufen. Man muss tatsächlich sagen, ja, also es ist also wirklich nicht übel eigentlich. Ne? Man kriegt alles auch in 3 auf 3 Meter rein. Und ja. Es sollte natürlich jetzt nicht die riesen mega Regenschauer kommen, weil hinten zumachen wäre ein bisschen. So, guten Morgen. Mag schön sauber machen, ich glaube. Ja, heute geht es ein bisschen früh los. Man sieht so, Haare, alles ein bisschen chaotisch, ja, weil nämlich auch solche Dinge kommen vor, wenn man mehrere Tage bei Street Food Festival unterwegs ist. Vergessen den Kulturbeutel. Also, auf Deutsch gesagt, das Waschsach vergessen. So, und jetzt muss man ein bisschen loslegen, dass man irgendwo eine Zahnbürste bekommt. Ja, man braucht ja nicht viel. Zahnbürste. Glätteisen war dabei. Also, das war dabei, nur so das Beidele. Oh, ganz dringend, ne, Kontaktlinse ist jetzt quasi so, dass die ganze Nacht drinnen waren. Das heißt, ich brauche ein bisschen Kochsalzlösung, brauche ein bisschen hier. Oh, ne, Norma, sensationell. Gehen wir zu Norma. Yes! Erfolgreich! Norma macht's möglich. Ja, ich hab's, wie man sieht, gleich im Doppelpack, falls ich es beim nächsten Mal wieder vergesse. Ja, und ganz wichtig, dass, wenn ich jetzt bald wieder zum Zahnarzt gehe, dass der nicht falls an mein Zahnarzt hier irgendwo mal wieder von uns gucken soll. Ich benutze Zahnseide. Hab's extra gekauft. Upsala. Das Werbeblättle natürlich auch mit dabei. Da, klar, was zum Lesen. Aldi gibt's auch hier. Nur Kochsalzlösung hat's nicht gegeben. Tja, das heißt, es gibt 2 Möglichkeiten. Entweder ich krieg heute noch irgendwo Kochsalzlösung organisiert oder die Kontaktlinse bleibt nochmal in der Nacht drin. Ja, nee, habe ich mir jetzt komplett verlaufen. Ne? Bin ich jetzt falsche Richtung gelaufen. Ja, nächste Herausforderung ist natürlich Handwaschbecken. Ne? Auch da gibt es irgendwas, was man regeln muss heute, ja, weil es funktioniert nicht. Wenn die Lebensmittelbewahrung kommt, dann gibt es Ärger. So, jetzt muss ich mal gucken. Deswegen brauche ich jetzt, glaube ich, irgendwie noch einen Elektroladen, wo ich ein Netzteil kaufen kann, weil es könnte unter Umständen sein, dass es das Netzteil ist. Naja, bis später. So, jetzt sind wir am 2. Tag, aber ich glaube, jetzt haben wir alles geschafft, oder? Handwaschbecken funktioniert wieder volle Improvisation. Ja? Lebensmittelüberwachung zufriedengestellt, die sind aber noch nicht da gewesen. Geschlafen haben wir auch gut, also ich zumindest. Ich auch. Meine Zahnbürste habe ich organisiert. Kontaktlinsenmittel ist jetzt auch geklärt, Raya hat dabei, also kann ich heute Nacht Kontaktlinsen rausmachen.
Der Nachbar ist auch schon. Der ist auch schon gut drauf. Willst du auch noch zu unseren Facebook-Freunden was sagen? Hi. Was machst du? Churros gibt's bei uns. Im Übrigen geiler Spritzteiggebäck. Kommt aus Spanien, glaube ich, gell? Genau. Ja, wir laufen mal ein bisschen rum, beziehungsweise, ja, hallo, herzlich willkommen. Wir laufen jetzt mal hier durch. Vado ist auch da. Was macht er wohl? Jeder, der den Vado kennt, was macht der Vado? Er tut Früchte schneiden. Ich weiß was zu sagen. Er tut Früchte schneiden. Wenn ihr wenn ihr mal auf einen geilen Obstsalat Bock habt und irgendjemand braucht, der Früchte schneidet, der ist der Mann, der Früchteschneidermann. Willst du was dazu sagen, oder? Business as usual. Business as usual, ja. Erdbeeren. Willst du auch was sagen? Sag mal was für unsere Facebook-Freunde oder YouTube-Freunde. Oh. Wir machen Ding her, wir gehen jetzt quasi in den YouTube-Channel. Wir machen jetzt eine Isle of Moldach Soap. Isle of Moldach Soap, das wäre doch was, oder? Aber mit euch zwei können wir da gar nichts anfangen, weil ihr habt kein Entertainment, ihr habt gar kein Entertainment-Programm. Hey, wenn du mich einmal mitnimmst in deinem Stand, Junge, ich sag dir, hey, die würde, bei dem stehen sie eh immer an, aber gut, also, es gibt hier einen Haufen Erdbeeren, dann Ananas. So, dann die Technik ist natürlich auch cool. Darf man das zeigen oder ist das jetzt? Oh, du hast das selber von YouTube. Du hast das selber von YouTube. Also das Schönste an dem Ganzen ist einfach, dass wir quasi frisch gepresste Mangosaft jeden Tag quasi. Da tut es immer separat in der Becherle und immer wenn die kommen, dann kriege ich frische Mangosaft. Hier bitte. So sieht das aus. Guten Morgen. Sensationell. Und Mango ist echt cooles Zeug. Jetzt kommt hier Sri Lanka. Guck mal für unsere YouTube-Freunde. Hi. Was machst du, mein Freund? Ich mache aus Sri Lanka Essen. Das ist ganz einfach. Er macht aus Sri Lanka Essen. Ja. Wie heißt das? Hase im Mond. Asemon. Also viel Reis, gell? Reis, Curry, verschiedene. Das ist, müssen Und wir mit probieren. Guck. Das darf man nicht. alles von Bio. Also, alles vom Markt. Ja, frisch vom LKW. Jetzt die Hase im Mond. Aus Sri Lanka Essen. Wie immun. Hase im Mond. Aus Sri Lanka Essen. Sensationelles Essen. Ja, das sind eine Kartoffelbällchen mit Joghurt und Kräuter. Das sind Kokos-Pfannkuchen. Hier ist ein Curry, rote Beete Curry. Ich habe alles vegetarisch vegan. Bei dir ist alles vegetarisch vegan? Ja, keine Fleisch. So, guten Morgen. Auch solche Dinge kommen mal vor, dass man in einer Nacht- und Nebelaktion kurz übers Lager fahren muss, um Ware nachzuholen. Das heißt, ja, jetzt ist es gerade schon hell geworden. 4 Uhr losfahren, geschwind 2 Veranstaltungen, also die eigene Veranstaltung und dann noch eine andere Veranstaltung beliefern. Vielen Dank im Übrigen an unseren Metzger Kübler, an den Nobbe und an den Christoph, die sonntags immer parat stehen. Bei unserem Metzger gibt es immer Ware-Nachschub. Manchmal läuft es doch so gut, dass man nochmal nachholen muss, was ja schön ist. Aber dann ganz schön stressig. Ne? Sie sind jetzt geschwind. Ja, 150, nochmal 100, 250, ja, 500 Kilometer, die man in der Nacht- und Nebelaktion geschwind runterspulen muss. Ja, gehört mit dazu. Dann hoffen wir, dass der Sonntag auch nochmal ein richtiger Kracher wird überall. Wir berichten weiter. So, kleiner Zwischenstopp, herzlich willkommen. Kleiner Zwischenstopp in Karlsruhe. Willst du was sagen, oder? Nee. Der Isle of Moldach Kurierdienst hat Moldäschle gebracht. Herzlich willkommen. Karlsruhe. Karlsruhe. Willst du was sagen? Wir sind direkt am Schloss. Frag lieber mal, ob der den Müll mitnimmt. Es ist wunderschön hier, sehe ich gerade. Ja, ich organisiere gerade Müll. Wir sind hier in Karlsruhe auf dem Schlossplatz. Die sind gut drauf hier, die sind mega gut drauf, die freuen sich riesig hier. Ups. Müllentsorgungsdienst. Moldascher Kurierdienst, ja. So sah das nämlich hier aus gestern. Also
Vegetarisch weg, Kartoffelsalat weg. Also haben wir noch ganz kurz eine schnelle Lieferung nach Karlsruhe gebracht, dass die Mädel heute wieder Gas geben können. Abbau. So sieht der Abbau aus. Maja, willst du was zum Abbau sagen, oder? Es regnet nicht. Es regnet nicht. Oh ja, stimmt, das ist was Besonderes. Maja hat ein bisschen Sonnenbrand gekriegt. 18 Uhr, Schicht im Schacht, wird geputzt. Alles schön wegen oder auch nicht schön. Ja, so sieht es ungefähr aus. Beim Saubermachen schnell alles im Bus einladen und dann ab geht's. Nach Vorher Hause. noch ein Eis. Die Hände muss man noch sauber machen. Dass man das auch mal festhalten. So, Raya, jetzt zum Abschluss. Was gibt es zu sagen? Und so, jetzt zum Abschluss, was gibt es zu sagen? Wir haben schon Sonne abgefangen. Wunderschönes Wetter das ganze Wochenende. Strahlender Sonnenschein. Sind auch in der Sonne gestanden die ganze Zeit. Man sieht's. Vielleicht jetzt nicht so, aber Erstmal Kamera sauber machen. ja. Sieht man, dass Raya rot ist oder sieht man es nicht? Also unterm Strich war es eigentlich ein ganz schönes Wochenende. Es war eine coole Location. Wir hätten jetzt mit unserem Platz ein bisschen besser erwischen können, aber wir haben nette Nachbarn kennt. Bitte? Das Hotel war auch in Ordnung. Der war auch in Ordnung. Das ist auf der Fernseher. Und die Nachbarn. Das ist auf der Fernseher und der Nachbar, der geschnarcht hat. Der bei dir zumindest. Ja. Raya hat nicht schlafen können, weil der Nachbar. Es war sehr hellhöriges Hotel. Jetzt sind wir auf meinem Weg. Der wird noch ausgeladen. Der ganze Scheiß muss wieder raus. So wie er reinkommen ist, muss wieder raus. Und das Lager schön aufgeräumt werden. Dass unser Qualitätsmanager nichts zu meckern hat, muss alles an die richtige Stelle. Putzt immer auch, hoffentlich sauber. Immer, oder? Ja, in diesem Sinne. Auf ein nächstes ereignisreiches Wochenende. Hoffentlich nächstes Mal mit dem Trailer. Nicht so viel Auf- und Abbau. Gut, bis dann. Tschüss, tschüss. Ciao.